Ich mein, je mehr du ausbaust, desto mehr kommt dir das zugute, gell? Moment, Bürger. Soll ich Richie bitten, mir seinen Hammer zu leihen? Eine zerschmetterte Kniescheibe tut höllisch weh. Ja, der Redenschwinger. Jetzt is er hie. Der Meister braucht doch nimmer schwinge, weil er dot is. Und, Herr Bürger, wie schaut's denn aus? Möcht ich vorstellen. Der Bürger wurde getötet. Warum? Reiner Selbstmord. Scheiße. Hätt ich mol net gleich gehabt. Celio. Was ist Celio? Ein Hügel. Toll. Genau zwecks dem Hügel bin ich do. Also, das is doch der einzige kurz ab. Quer durchs Kolosseum. Bevor ich da außen rundum reit, renn ich mitten durch. Da sieht ma das Kolosseum. Das kann ich doch kaufen, gell? Was kostet denn das? 34.000. Wobei, geht noch, oder? Mann, für eine Ruine. Oh Gott, Kopernikus. Ja gut, geh doch. Ich mein, hilft eh nix, oder? Alle Briefe sind überbracht. Als ihr fort wart, habe ich wohl die Quelle dieser Angriffe herausgefunden. Den Magister Sacri Palatii. Wer ist das? Ein Dominikaner, vom Papst ernannt, um die Reinheit der römisch-katholischen Lehre zu gewährleisten. Meine Studien haben ihn immer gestört. Und nun, da ich die Templer verärgert habe, schlägt er endgültig zu. Wo finde ich ihn? Die Kardinäle treffen sich meist unweit von hier. Folgt einem von ihnen. Der Magister begrüßt gerne jeden einzeln. Vielleicht hört ihr noch schlüssigere Hinweise. Der Mann in Rot. Einen Kardinal verfolgen. Meine leichteste Übung. Wir sehen. Aber zum Kardinal reite. Andiamo! Er allein verdient einen besonderen Thron in der Hölle. Die Familie Colonna gibt bekannt, dass diesen Samstag auf dem Und Kopernikus? Aspetta. Wo haust dieser Kardinal? Ey, fix, ich häng noch ein bissel. Irrsinn. Was zum Henker hast du getrunken? Hey, hey! Ja, Mann, ich muss schon sehen. Das tapfere Schneiderlein. Aber da drüben. So, wer putzt da? Wo ist der Schneider? Weil ich grad mal da bin. Erfahrt ihr von Maestro Jan Tenyenhöf im Zunfthaus. Der heilige Ich habe einige feine Waren zu bieten. Dinge, von denen ihr nicht wusstet, dass ihr sie Der Heilige Stuhl. Oder der Heilige Stuhlgang. Die wichtigste Änderung betrifft die minimale Ärmellänge von Frauenkleidern in der Öffentlichkeit. Also, was hat das zu bedeuten? So, wir suchen immer noch diesen Kardinal, gell? Der springt wieder durch die ganze Karten. Wir sind stolz auf unsere gute Qualität zu gerechten Preisen. Und das heilige Pantheon. Da kommen wir irgendwie ständig vorbei. Hey, Dico. Akrobaten? Hier? Zirkusakrobaten. Oh, Kardinal, wo is der? Bei der Burg oder was? Da kriegen wir ein paar Pfennig. Und der befindet sich jetzt auf der Brücke, oder was? Ich hoff, der is die Mühe wert. Da, wie ich mich so rumgeschunden hab. Und Kardinal, da is er. Moment. Sitz. Und mach Platz. Wie schaut's aus? Gibt ein paar Nutten? Hier wäre ein gutes Versteck. Was war der Plan? Der Plan war verfolgen. Und bloß nicht auffallen. Verfolgen geht ja noch, gell? Aber auffallen. Ja, weil die meisten halt Problem. Ja, schaut der dumm in die Kamera, schön. Irgendwelche Klagen? Nee, gut, oder? Mich kann ich hören. Und Opa, wo geht er denn hin? Er lässt sich zusammenreiten, schön. Von den Rowdies. Die Rowdies auf den Pferden. Ja gut, es geht, oder? Wenn mich da rum keiner stört, kommen wir unbeschadet durch. Jetzt is er, wo is nützlich? Da is er. Und Kardinal ist unter uns. Geht nicht noch weit. Ja, siehst du mich? Bestimmt nicht, oder? Ich bin getarnt. Er wird man ja nur wieder ruschen. Magister, Giuliano, gibt es Neues zu Copernico und den anderen? Nichts. Diese Narren. Das Volk mit ihren Theorien zu überfordern. Wir können die Leute jetzt schon kaum in Zaum halten. Meine besten Männer werden sich ihrer annehmen. Ich schätze, sie machen kurzen Prozess. Ich muss sie aufhalten. Ich kann kleine Amputationen. Leichte Ziele. Die Mörder eliminieren. Alle Mörder. Wie viel sind sie? Vor Ort durchführen. Alle wollen sie. Macke? Was stimmt nicht mit diesem Teufelsbraten? Und die blödigen Mörderbuben, wo sind sie? Sechs an der Zahl. Ey, Deco, was soll denn der Unsinn? Was hat der Chico? Schau ich aus wie Chico, oder was? Hey, geh mir da. Da ist Chico, du Depp. Ich muss hier verschwinden. Schnell! Sag mal, habe ich das gerade wirklich gesehen? Echt? Hat er ein Problem, oder was? Geh her da. Komm, geh mit mir, Nick. Sonst hätt mich Nick aufgelegt. Aber zum Zuhauen. Ja, gibt schon wieder Chaos, gell? Wie immer halt. Und Keulenschwinger. Wo nicht der Duck? Ja, mit der blöden Lanze, gell? Die ist ja lästig. So, eigentlich wollte ich sechs Mörder erledigen. Eigentlich. Weil ich blank bin. Oh Mist! Cazzo! Cazzo! Oder sind die drum? Aha. Er ist ein Killer. Wobei, er ruscht schon. Oh Gott. Immer das Gehopse über die Dächer, gell? Kommt genau richtig. Hat die gleich Löcher. Hey, das hat sich gut angelegt. Im Gemüsebeet. So, sechs Ziele an sechs verschiedenen Orten, oder wie? Oh, Scheiße. Der, wie sieht man über die Karten rennen? Was treibt einen Mann dazu, sich so... Ist er das? Nein. Ein Problem oder was da drüben? Na, wenn das kein lustiger Affe ist. Da ist er! Da ist er. Was war das? In den Haxen geschossen? Kein Problem. Ja, Mann, ich seh schon. Da drunten ist eine Bank. Die wollt ich auch noch plündern. Aber die Buam, sind die alle auf dem Dach oder sind die einmal unten? Ja, da müsst ich unten auch noch suchen. Hat sich nun bis an die unteren Rioni ausgebreitet. Auch wenn es drastisch erscheint. Der Senat ordnet an, dass alle Schweine so schnell wie möglich zu schlachten und zu verspeisen. Und finito, tät ich sagen. Moment, die Bank. Weil ich grad seh. Da ein bissel Klargeld. Bin mir sicher, er wird bei 11.000, passt schon. Aber für den großen Säbel langt das nicht, gell? Jetzt hätt ich gemeint, es gibt alle 20 Minuten 6000. Ich mein, geht die nicht aus, oder? Ich hab Scheiße mit dem 3 Pfennig. Ich wünschte, wir könnten eines Tages etwas bewirken. So, jetzt also, ich bin um, ich geh zum nächsten. Für den Transport schwerer Waren, wenn möglich, nur die Hauptstraßen zu benutzen. Grad die Frage, drunter oder drum? Bei allen. Bitte, seid achtsam, Messere. Sehr beeindruckend. Aber hallo, hier ist euer Wie schaut aus, wie das? Ja, du Depp. Aber die Reichweite hab ich nicht, gell? Ich mein, das ist ja kein Sniper. Ja, nur der Freitagspaß. Aber der Spaß ist noch nicht vorbei, weil ich nicht triff. Das Konsilio bittet alle, die die Gebäude des Rione als privaten Tummelplatz und Stätte benutzen. So, das Gute ist, ich bin hier unten. Geh ich drum. Meine Freunde. An alle Bewohner und Besucher Roms. Bitte achtet auf herabfallendes Mauerwerk in der Nähe von Gebäuden. Unser Beileid gilt. Geh weg da. An alle Doktoren, hört her! Wo möchten jetzt die? Ja, ein neuer Durchbruch aus Flandern in der Behandlung von Gicht in den Tod gestürzt. Wer da arbeitet. Er beinhaltet das Einnehmen riesiger Mengen von Bier. Alle weiteren Einzelheiten erfahrt ihr von Maestro Jan Tenyenhös im Zunfthaus. Eine Erinnerung an Jetzt hab ich erst drei. Und sechs sind's, gell? Wir haben ein Angebot zum Saisonende. Alle cittadini, das öffentliche Trunkenheits- Ein Angebot, was hat er denn? Nur an Festtagen und auch nur in bestimmten Halt deine Panzerfaust. Dann schieß ich vom Dach runner. Ist das irgendwie belastend? Jetzt sind zwei. Tut mir richtig. Und was für ein Problem habt ihr? Geh doch. Wenn ich ins Kreuz geh, dann ist das Problem fort. So, dann haben wir grad noch einen. Gott sei Dank. Bitte. Gönnt ihm eine Flasche Wein, das Herz am rechten Fleck. Eine Flasche Wein, die braucht er gleich. Niemals im Kampf allein. Mit den Kopfschmerzen. Und mein letztes Ziel. Da mach ich rechts, aber. Ja, Herr Doktor. Geh doch. Kriegt eine neue Arztpraxis. Funkelnagelnei, gell? Seid nicht schüchtern, tretet näher. Tretet näher. Wobei, ich hab doch den größeren Beidel. 15 Stück, Respekt. Die paar Pfennig hab ich noch. Ich tat, was ich konnte. Aber vielleicht solltet ihr versuchen, euch einen anderen Beruf zu suchen. Und den Knaben, den ich suchte? Bestimmt drum. Was soll das? Und er flitzte. Auch nicht weit. Oh Gott, der ist wieder neu rinner. Hört nicht auf irreführende Gerüchte. Dieser Mann ist ein kaltblütiger Mörder. Wir müssen alle zu seiner Ergreifung beitragen. Alle müssen beitragen. Kommt gleich zugelangen. Also die Mission, wenn ich hab, dann muss ich mehr liefern. Da kann ich mich abholen. Ladies, den hab ich. Oh, Scheiße. Ey, die Mission war lästig, oder? Alter, das ist weg. Und ich wollte ja eigentlich eine Hauptmission machen. Da bin ich da drum. Aber Hauptmission, jetzt komm ich.